Dieses zum Kauf angebotene gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Ungarn. Es hat 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1800 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 200 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 85.000 €. JHO Immobilien steht Ihnen gerne für Fragen zur Verfügung.